With it. You have found something special. Oh, you will get a great deal of use from this. Goodbye. So, Sali miteinander und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Dauntless mit mir, dem Green Jay. Und ihr seht schon im Titel, ich bin jetzt da reingekommen und habe eine Meldung bekommen von wegen Community Quest und so Zeug. Und ich zeige euch jetzt das doch gerade mal, bevor wir die gehen annehmen. Und zwar das da, zeitlich begrenztes Event, Rette Ramsgate. So. Und jetzt. Also, Ramsgate ist auf Kollisionskurs mit den Schattentiefen und es bleibt nur ein Weg, die Stadt zu retten. Sammle korrumpiertes Archonit. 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 Und lade Portaltreiber auf, um unser allererstes weltweites Community Quest Ziel zu erreichen. Ja, also ich habe mir das Ganze durchgelesen und im Großen und Ganzen, also ich werde euch das da nochmal, während ich da am Reden bin, zeigen, so. Im Großen und Ganzen steht da jetzt, dass wir durch Kopfgeldjagden und durch Eskalationen können so das Archonit da ja halt bekommen und dann können wir das da, wird das in der Stadt abgeben, bis wir am Schluss 10 Millionen von dem zusammen haben. Und wenn wir das schaffen, dann bekommen wir alle, die da mitgemacht haben, geholfen haben, das zu erreichen, das Ankunftsemote, dramatische Ankunft. Oh yeah. Ja Mann. Und ich weiß natürlich nicht, was da dann sonst noch so dabei rauskommt, aber das tönt schon mal saugeil. Also die Laterne, die ihr jetzt da seht, die kommt man dann auch noch über, da wenn man das erste Ziel davon abgeschlossen hat. Und ja genau, Deadline ist vom 23. Ist am... Was? Aha, ja, genau. Alle Quests müssen bis am 23. Juli am 7. abgeschlossen sein. Genau. So, das wäre das und dann würde ich sagen, gehen wir die gerade annehmen, oder? Sali Quartiermeister Markus. Ätherschmied Arken Drew glaubt, dass er die Menschen von Ramsgate vor einer potenziell katastrophalen ich meine Inselkollision retten kann. Allerdings vielleicht nicht die Stadt selbst. Dam, daram, dam, dara. Es ist Zeit, Slayer, tief in den, nun ja, weißt du, tief in den, ja, weißt du, Schattentiefe. Gibt es ein Relikt, das der alte Arkan ein Portalbetreiber nennt. Und dieses Ding, ja, das Ding, das ist ganz speziell, kann uns nämlich dabei helfen, alle in Ramsgate in Sicherheit bringen. Ja, in Sicherheit bringen, so ist das. Was noch mehr lesen? Okay, come on, come on. Jetzt gebe ich mir mal Mühe, mal probieren, schön Hochdeutsch zu reden. Ha? Es ist eingeschlossen in Jahrhunderten von korrumpiertem Archonit. Glücklicherweise kannst du es mit einer Laterne Stück für Stück abzapfen. Versuche es bei deinen nächsten Besuchen in den Schattentiefen und bring Arkan die Resultate. Well, off you go then. Ok. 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 Ja, okay. Geil. Alter, geil. Das erste richtige Community-Ziel. Jetzt müssen wir da alle zusammen die 10 Millionen Archonit sammeln und dann geht's stisselig ab, Mann. Oh, Level aufgestiegen. Ja, passt. Dam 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 dam. Hallo. Gib's her. Was gibt's da Neues? Da gibt's gar nichts Neues. Das ist nicht neu. Ist schon lange da. Come again. Boah, voll am Verarschen bist du mir da. Hurensohn, Hurensohn. So, aber jetzt müssen wir da schauen, wie wir das dann genau anbringen, so, mit dem Arkonit. Also in der Stadt müssen wir nichts mehr machen. Das heisst, wir müssen jetzt Schatteneskalation, oder? Also zeigt zuerst mal da die Kopfgeld-Quests, die ich habe. Ah ja gut, das Zeug ist ja, dann muss ich halt wieder die Patrouille machen, aber dann würde ich sagen, scheißen wir mal auf das und machen da die Schatteneskalation. So, schauen wir uns das Ganze doch mal an. Und probieren da jetzt mal das mit dem Relikt zu machen. Ich weiß aber nicht, wie das genau geht. Also. Who knows? Who knows? Who knows? Who knows? Ja. Tja, dann würde ich sagen, machen wir da mal Bong-Time. Ganz genau, warte mal, etwas will ich noch nachschauen. Jetzt im Shop etwas Neues. Hat's nicht. Ah, auch nicht. Nee, ich sehe nichts Neues. Das kennen wir auch schon alles. Die Sachen da auch. Wieso kann ich das denn da eigentlich noch kaufen, wenn ich es ja schon habe? Lübeck Time. Ah, ich bin gerade schon der Letzte, der angekommen ist. Ha? Schauen wir mal schnell da rein. Da passt schon, da passt schon. Vielleicht habe ich ja Glück und die Jungs da sind auch gerade auf gleicher Mission wie ich. Fuck, haben wir gesehen, der andere hat sich einfach teleportiert, okay? Au. Wo du korrumpiertes Stück Scheiße, du. Au. Er mag's nicht, wenn ich ihn beleidige. Hm? Bam, biatch. Nice one, nice one. Au. Wieso? Au, du Pisser, du Verdammte. Mann. Ach komm. Ah. Wichser! Damn. Nimm's, nimm's. Yes. Bam. Ladung raushauen. Und drauf. Schön, schön. Geben ihm, geben ihm. Ich habe meine Ladung voll in sein Gesicht hineingehauen, Mann. Voll in sein Gesicht geladen. Alter, abgespritzt das Zeug. Abgespritzt. Ladung durchgeladen. Die ganze Ladung in die Fresse, Alter. Geschluckt hat die Sau. Geschluckt. Was auch immer du tust, lass es. Schön, Brudi, schön. Nice one, Alter. Geil gedieselt, man Niesel. Schön. Okay, das sind die ganz normalen, die wir da haben. Dann nehmen wir den mit. Heilungström. Hui! Oh, tief. Ah, meine Beine! Okay. Ja, ich weiß, der Witz wirkt alt, ist mir gleich. Oh, komm, Pussy, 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 komm. Oh, wieso mögen die es nicht, wenn ich sie beleidige? Ich beleidige gerne, das macht Spaß. In die Fresse. Aber ja, ist schon die bessere Idee, auf der drauf zu gehen. Ihr habt recht, Jungs. Entschuldigung. Mein Fehler. Aua. So, hauen wir den mal raus. Au. Go, go, gib ihm Ranger! Bäm, Alter, gedieselt in die Fresse gestieselt. Mann, Niesel. Jungs, ich habe das Gefühl, das wird eine einfache Runde. Ich bin der Schwächste, ganz eindeutig. Ich bin der Schwächste. So. Rennen! Ah, come on. Rennen! Boom, Peaks. Splash und so. Und der Go, Go, gib ihm Ranger. Au. Au, ich bin blöd, Mann. Me on the way to you. Dankeschön. Habe ihm geklaut, diese. Habe ihm einfach geklaut. Habe geklaut. Geklaut. Ah, verdammt. Ich hab gemeint, er kommt zu mir. Darum bin ich da so am Rumhampeln gewesen. Go, go, give him Ranger. You're pretty good at this, Cap. That behemoth has snarled its last. Wenn ich da am Schnaufen ist, Alter. Ich, wenn ich ein paar Schritte laufe. Hui! Ah, jetzt wollen wir da hin. Ah! Seht ihr, die sind auf dieser Mission. Geile Scheiß-Sieche, Mann. Geile, abgefuckte Drecksieche. Ich wär da eiskalt vorbeigelaufen. Aber in dem Fall kommt mir eine Mini-Version von der als Laterne über, so wie ich das verstanden habe. Ist auch easy, wieso nicht? Oder sie haben dort einfach das Bild von dem Ding da gezeigt und ich habe gemeint, das ist dann die Laterne. Das ist auch nicht. Dabei haben sie einfach nur wollen schauen, wie das geht. Alter, was bist denn du für einer? Wieso leuchtest du so, Bro? Oh oh. Schnell, schnell, schnell. So. Jetzt kommt der Schatten, genau. Und jetzt kommt wieder der andere. Ah, habe ich verpasst, bin ich falsch gestanden, blöd. Nochmal der Schatten, genau. Fuck. Ah, ich bin doch blöd. Jetzt kommt er aber raus. So. Gut, langsam kann ich seine Moves. Au. Alter, wieso leuchten die alle so? Ich will auch so cool leuchten. Aua. Okay. Ja, ich muss healen, bre. Aua, ich muss noch mal healen, bre. Ich muss noch mal healen. Oh. Oh, puh, fast genau noch geschafft. Nice one. Puh. Au. Nice! Aua. Boom. Geben wir ihm. Komm, los. Umbringen! Umbringen! Oh. Au, verpasst, verdammt. Aha, das ist der falsch. Nein, verwünsche ich nicht, verdammt. Aber jetzt kommt er raus. Ah nein, nochmal Schatten. Jetzt kommt er raus. Hä? Hätte jetzt nicht müssen da bleiben. Ah, jetzt ist er da geblieben. Okay. You're going down. This game is over. But just for you. Wir gehen weiter. Oh yeah. So. Machen wir diesen da. She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwinter wind. I know not how she found me, for in darkness I was walking, and destruction lay around me, from the fight I could not win. Ups, ich hab falsche Knöpfe gedrückt. Aua. Aua. What happened? I don't get it. Au! Böses Vogel, böses Pucci! Ich hasse dich, Pucci! Aua! Aua! Bre! Du hast doch Knarren, weich doch besser aus, Mann. Aua. Aua. Du bist ein schwanzloser Hurenbastard. Also ja, im Moment hat es einen Schwanz noch. Ihr wisst schon, wie ich meine. Ich meine der andere Schwanz. Der Schwangelschwanz, genau. Au. Fotze! Aua. Oh oh. Au. Das hat wehgetan. Biatch. Oh, der Penis isch ab, der Penis isch ab. I hab dich beschnitten, i hab dich beschnitten, i hab dich beschnitten, mit den beschnittenen Titten. Aua. Don't fuckel me up. I don't like this. You see? You see? Du hast mich abgefuckt. Ich sagte, I don't like this, und jetzt bist du abgefuckt. Haha. Du abgefucktes Stück Scheiße, du. Hey, Anders. S'langet, Pucci. Isch guet, Bro. Bro. Hey, aufpassen, Bro. Oh. Oh, nein, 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 aua. Wo ist Pucci? Pucci, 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 Pucci! Aua. Pucci! Böses Pucci! Oh. Aha. Schneidet den Pimmel ab! Schneidet den Pimmel ab! Oh. Huh, Glück gehabt. Aua, Pech gehabt. Blöd gelaufen. Aua, noch blöder gelaufen. Ich muss mal healen. Ah gut, das healt. Sehr schön. Oh, Pucci, du wirst geputscht. Boom. Oh, Pucci wurde beschneideret. Aua. Sorry, ich kann das Ding unbedingt wählen. Pucci! Oh, böses Pucci. Habe verwitscht Pucci. Yes, Pucci tot. Dummes Pucci. So, also. Defensives Wiederbeleben ist eigentlich nicht schlecht. Okay, das ist auch nicht schlecht. So, spielen wir ein bisschen den Henker. Hui! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it. Oh, au! Au! Come on, bro. Ah. So, gibt noch ein bisschen Angriffspower da. Au. Come on, bre, come on. Bist du eine Hurensohn, du bist du eine Hurensohn. Eine Hurenhuren. Bist eine Ben Hur. Ja, das bist du. Oh yeah. Schlage durch, schlage durch, schlage durch, schlage durch, schlage durch, schlage durch. Geschlagen nicht gut, geschlagen nicht gut. Weg, weg. Stimmt, ich kann ja nicht unterbrechen, während du das am Machen bist. So. Aua. Du Assi. Au, come on, Bro! Ah, ich habe ja gar keine. Scheiße. Oh oh. Au. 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 Ach, Brody. Nein. Hey, aber... Come on. Ist das dein Ernst? So, jetzt. Aua, ey. Alter, komm, ich geh heilen. Komm, komm da hin. Boah, Bitch. Okay, ist gsi. Keine mehr von euch. Keine mehr. Keine mehr. Ah, ich mache ihm wirklich wieder böse Schaden. Nice one. Weißt du was? Hau mir noch den rein. Dann mache ich ihm noch mehr Schaden. Und den dann mache ich noch schneller Schaden. Und geben, geben, geben. Oh, geben diese Drecksau. Rennen, stechen. Au. Ist mir egal, egal. Oh, come on, bre. Immerhin. So, das letzte Stückchen noch verrutscht, Mann. Au. Okay. Das hat mich nicht verletzt. Interessant. So noch da so ein Ausprinzip-Hit mitgeben. Ja, easy, gut gelaufen so. Chillig, chillig. Nice. Fünf korruptes Archonit. Nice one. Gechillt, gechillt. Schön, schön. Was haben wir da sonst so? Läuft. Oh, das erste Hammer. Nice. Geile Shit, geile Shit. Jetzt können wir anfangen, da die Dings aufladen. Wir sind einer von denen, die die 10 Millionen bringen. Woo! Wir helfen mit. Wir helfen mit. Wir helfen mit. Wir sind sozial. Wir sind sozial. Wir sind sozial. Moment, muss ich noch diesen hier. Hallo. Läuft. Okay, ciao. Und dann schauen, wie es weitergeht. And we're on. So. Ja, das geht noch ein bisschen. Muss noch ein bisschen warten. So, also, Arkan Drew. Always time for you, Slayer. Pleased to learn you survived. Vorsicht, Slayer. Fass das nicht an. Das ist gewissermaßen pure Schattenkorruption. Ah, okay, das würde ich auch machen. Alles klar. Lass mich das machen. Ich kann den nützlichen Äther extrahieren und die Korruption beseitigen, aber siehst du jetzt die bevorstehende Herausforderung? Nein, nein, eigentlich, nein, nein, es gibt genug Dauntless-Spieler. Ich denke, so Ja, 10 Millionen, das dürfte eigentlich nicht allzu lang gehen. Also, sagen wir jetzt mal, es gibt ja sicher über 1 Million Dauntless-Spieler, oder? Und wenn jetzt von 1 Million von diesen Spielern, wo die das machen, da zweimal die Dinge geholt werden, die fünf von diesen korrumpierten Dingen da halt. Und dann ist das eigentlich schon erledigt. Also dürfte das sehr, sehr schnell gehen, prinzipiell. Oder? Gechillt, gechillt. Nice one. So, ja. Wie läuft die Jagd, Slayer? So, das Gift absaugen. Der große Portalbetreiber. Also ich würde sagen, haben wir gerade beides an, oder? Also, sammle korruptes Arkonit 20. Ja, voll easy. Ja, je. Gechillt. Ich war nie zuversichtlicher, dass unser Plan zur Rettung der Stadt funktioniert, aber trotzdem wird es eine Menge Anstrengung erfordern. Ich bin mir sicher, dass wir alle dazu beitragen wollen werden. Aber du bist eine inspirierende Figur für die Bewohner von Ramskates. Slayer. Aha, das bin ich, der Slayer. Während du mit gutem Beispiel vorangehst, bring mir mehr von diesen korrupten Arkoniten, so dass ich es sicher entsorgen kann. Okay. There is something you can do for me. So. Aha. Community-Ziel, schließe Kopfgeldjagden ab und sammle korruptes Arkonit vom Portalbetreiber in der Schatteneskalation. Sammle korruptes Arkonit 20. Okay, ja, voll easy. Dramatische Ankunftsemote. Nice, nice, auf das freue ich mich. Akzeptieren. Es ist Zeit, Slayer. Du hast deine individuellen Ziele. Aber wir müssen es als eine Gemeinschaft zusammenarbeiten, um den Portalbetreiber rechtzeitig zu bereinigen und Ramskate zu retten. Alle wollen sich uns so bereitwillig anschließen. Ich habe keinen Zweifel, dass wir Erfolg haben werden. Und wenn wir das tun, habe ich vielleicht eine besondere Belohnung für dich. Dam, daram, dam. May the clouds part before you. Ja, Mann, may the force be with you. Warte, falsches Spiel. Entschuldigung. Ach, voll easy. Geiler Scheiß, geiler Scheiß. Ah was? Die fünf, die ich gesammelt habe, zählen schon dazu? Fett! Ich muss nur noch drei von diesen Eskalationen machen. Dann habe ich das. Und das andere, ja, das weiss ich halt nicht, wie lange das dann geht, so. Wahrscheinlich ist das schon erreicht. So, ja gut, dann, genau, ich brauche Tränkli, voll, bevor ich da jetzt losrenne. What's up, Captain? Sup, Dog? So. Schubidu, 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 schubidu. Schubidu. Girl, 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 hear my word, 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 hear my word, in my world. So, haben wir alles. Ah, und vor allem, was wir brauchen. Wieso habe ich so viel von dem? Weil ich es nie brauche und immer mehr dazu bekomme, aus irgendeinem Grund. Egal. So, also. Dann ausrüsten da. Hauen wir rein. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du. So, gut, das ist jetzt ultimativ Schaden vereint mit dem Zeug, was ich da habe. Ne? Gewichtete Treffer habe ich, wo da dann noch Bonus Betäubungsschaden dazu kommt. Und der Dornen besetzt, wo noch Wundschaden dazu kommt. Plus mit dem Speer machst du ja sowieso noch Wundschaden. Plus der normale Schaden wird auch noch erhöht. Sehr geil. Okay, jetzt dürfte heftig sein. Aber das einzige Problem ist, eigentlich sollte ich da jetzt noch den Helm wechseln. Katalysatorzelle reinhauen. Aber das ist ein Problem, glaube ich. Bin mir nicht sicher. Ist es nicht. Okay. Zelle der Dornen da rein und dann ist das gut und ich mag dieses Ding. So, hauen wir den rein. Ups, das habe ich nicht wollen, sondern das. Katalysator. So, und jetzt macht euch das Ganze noch mehr fucking Damage für die Viecher. Damn, Bro. Damn, Alter. Also. Gut, wir haben da plus Wundschaden. Wir haben da diesen da erleide. Aha, Eisgeboren, genau. Betäubungsschaden und hä? Ah, da Katalysator. Plus 60% Effekt von der Elixier und plus 60% Elixier durch. Bäm, Alter, das wird ficken, Mann. Schön, wenn ich dann noch die richtigen Upgrades dazu bekomme. Oh! Ja, ich glaube, auf dem Bild, so für die Eskalationen mit den Sachen, wo man dort dazu kommt, wo man dann noch mehr Sachen dazu geben, ich glaube, da wäre sogar der Dragos stolz auf mich. Ich glaube, langsam, langsam habe ich es ein bisschen draussen. So, schön, Alter. Läuft, läuft. Sehr gut, sehr gut. Vampirisch haben wir auch drin. Okay, läuft, Alter, läuft, läuft. Geil. Freu, freu. Ups, ich will ja gar nicht Jagd, ich will Eskalation. Schatten, eskalieren, eskalieren wegen mir. Die Schatten eskalieren, eskalieren wegen Jay. So, jetzt muss ich da aber meine Bongen mal schnell parat machen. Verzeihe mir da meinen Moment von der Abwesenheit. Muss da die Bon voll eskalieren, ihr wisst, ja. So. Alter, wie die blubbern. Mann, jetzt muss ich da noch das Netzli schnell sauber machen. Weil da blubbert es gerade nicht so gut. Das ist ein bisschen verstopft von der Asche. Shamala, mahamala, mahamala, shala. Mahamana, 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 mahamana. Ja, du. Mir ist langweilig. Merkt man's? Nein, nicht, oder? So. Let's get ready to rumble! Kick die Tonne. Eigentlich müsste ich mal den Zufall reinhauen, dass sie mich ein bisschen abwechselt. Gotta extract that charged aether from the lodestone before those behemoths do. Don't let old Larkin down. Ah, geile Übung, Alter. Einfach nur geil. Was war das denn? So. Reinhauen. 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 Oh, schön gemacht, Brudi, schön gemacht. Oh, sehr gut, sehr gut. Nehmen wir den noch, hauen den rein. Aua, das ist mir gerade scheißegal, weil, guckst du? Ey, ja nein, bre. Ah, come on, Alter, jetzt hat es verpackt, du Wichser. Du Schwein. Ich mache so schon Schaden, Alter. Boom! Alter! Bös! Bös! Und das Geile ist eben, ich kann noch viel besser werden, Mann. Das Zeug ist noch nicht auf Max. Noch lange nicht. Nice, Alter. Nice Scheiß, Bro. Nice Scheiß, Mann. Gib mir etwas Gutes, Alter. Gib mir etwas Gutes, Mann. Ah, schön, schön. Obwohl, vielleicht gescheiter der eine, ja. Damn! Nochmal plus 25% Schaden, wenn er auf halbem Leben und ist. Alter, geil, Mann, geil. So, hauen wir Tränkchen rein. Geh weg! Mann, wieso bist du mir in den Weg gestanden, du Hundesohn? Einfach stehen bleiben ist er der Bastard, Mann. Ich sehe nichts. Geh aus dem Bild, ich höre nix. Aua. Bist du gefroren, Alter? Gefroren im Arsch, Mann. Schieb den Eiszapfen in den Arsch, Bruder. Alter, ich sehe einen Scheiß. Aua. Aua, Mann. Ah, Dreck. Ha. Das mal nicht. Ja, jetzt musst nicht du go reinficken kommen, du elender Pisson, du. Aua. Hey Leute, jetzt mal ernsthaft. Kann niemand das Kack-Ei zerstören? Sind ihr blöd oder so? So. Der go healen. Gränkli rein. So. Ah, was? You're going down. This game is over. Sehr schön, Alter, sehr schön. Ja, die Schadenszahlen sehen doch schon viel besser aus als vor einer Zeit lang. And its energies will only help you in the next battle. Ja, jetzt habe ich natürlich ein bisschen Tränke verschwendet da, das macht man nicht. Ist schon okay. Machen wir das. Hui. So. Aufnehmen. Ah, cool. Können wir das noch dazu über? Sehr schön. Voll lieb. So. Ah, was, Alter, was? Ach, come on, Alter. Ja, Mann. Wirklich. Digga. Nein, Mann, ich... Ah! Ich hasse es, dass man die Angriffe nicht unterbrechen kann. Jetzt muss ich wieder alles aufhören. Ist egal. Ich sehe auch nie, von wo er kommt. Das ist wieder Schatten. Ja, der verwitsche ich wieder nicht. Ja, ja. Alter, der hat's wirklich scheiße gemacht. Sind wieder nicht mehr wirklich. Hueresohn. Ja, hör doch auf. Digga. Ah, meine Kollegin läutet da. Hey! Alles klar? Ja. Ja. Ja, toll. Ja, aber warte, ich stelle mich da. Fliegen! Hui! So, sind wir da beim Gewürmel angekommen. Oh, wir müssen da nicht direkt das in die Fresse. Hast dich da nicht wollen durch deine komischen Dimensionslöcher begrapschen? Ei. Au. Come on, bro. Alter, dein Ernst. Ja, gut. Und auf den Krabbelpimmel draufprügeln. Oh, ich bin tot. Oh, fies. Aua. Easy, easy. So, toll. Alter, was ist los mit den Leuten? Au. Ja, hätte ich auch gedacht gehabt. Ja. Oh. Keine Ahnung. Ja, scheinbar. Ja. Ja, voll. Ich schwöre. Ja. Okay. Oh. Dankeschön. Ah, logisch, Kackstress, aber es ist auch verständlich, dass sie sich Sorgen machen. Oh, was? One Hit down, toll. Gut, das war's, ich hab keine Spritzen mehr. Jungs, ihr sind auf euch selber angewiesen. Baba Green Jay kann nicht mehr helfen. Ja, hat der Guy nicht vergessen. Oh, hat er ihn rausgekotzt, armer Siech. Oh, ey, ich will nicht von einem Monster rausgekotzt werden. Oh. Achso, okay. Ah, drückst du einfach Knöpfchen aus Versehen? Ja, wieso machst denn du das aus Versehen? Come on, du mit dem russischen Namen. You can do this, you can do this. Ah. Tja, in dem Fall nicht. Haben wir es genau nicht mehr geschafft. Okay, aber ist egal. Die Dinge habe ich bekommen. Glaube ich. Ja, wir haben jetzt nur den Boss nicht geschafft. Joe. Okay. So, gut, dann gehen wir da mal schnell runter schauen, ob wir das bekommen haben. Ja, voll haben wir bekommen. Chillig. So, Jagd verlassen. Und dann würde ich auch sagen, gibt's dann vielleicht später nochmal den Stream oder dann morgen oder so. Mal schauen. Also, Leute, danke fürs Zuschauen und bis dann. Euer Green Jay. Peace.